Ja, was ist denn jetzt? Da rührt sich nix mehr. Oh, ich glaub, ich spinn. Papa, was ist denn mit dem Internet los? Ja, was? Ja, habt ihr das net gewusst? Ist doch im Amtsblattl gestanden, dass heit den ganzen Tag die Internetverbindung ausfällt. Wegen Bauarbeiten. Den ganzen Tag? Jetzt, wo ich endlich mit dem Zeig zurechtkomm, fällt's Internet aus. Ja, wie soll ich denn jetzt mein Tag fertig bringen? Das werd mir doch alles ganz hart und tricknet aus. April, April. Is gar kaa Baustell. Ich hab bloß en Router ausgesteckt. Die Gesichter soll ich jetzt einmal sehen. Okay, kein Aprilscherz mehr mit dem WLAN. April, April. Wann werst denn du eigentlich einmal das Kindische ablegen, ha? Muss ich jetzt dei lustige Taschenbuchsammlung auch noch wegschmeißen, so wie dei Fix-und-Foxi-Sammlung? Das hast du net gemacht. Meine Fix-und-Foxi-Heftel. April, April. Du, geh, da macht man keine Witze. Das war ja fast, wie wenn ich sagen tät, dass der Thermomix hin is, weil ich mit dem Messer reingekommen bin. Ja, klar. April, April, gell? Ja, stimmt. Es war net das Messer, sondern der Leffe. Na, oder? Na, das hast du net. Net mit dem Leffe. Harry! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.